und damit hallo und herzlich willkommen zurück bei live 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 ach keine ahnung stimmt es eigentlich live live und ich glaube ich da haben wir gleich ein spiel an die neue spielstadt ein komplett neues oder sind die kapitel trotzdem fertig ne das fängt schon komplett neu an ok äh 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 soll ich vom titelbildschirm so spiel laden ne warte mal war da unten noch ein ding zum laden achso das war ein leerer weil der im menü war wir haben das letzte mal das mit der zukunft abgeschlossen doch noch mal in das menü zurück ne zum titelbildschirm sondern mal müssen wir mal laden eieieieiei spiel laden stimmt da kapitel auswahl drei stunden dann passt stimmt da ist auch eins abgehakt welche gespräche wirst du heute machen welche geschichte wirst du heute machen keine ahnung schubbox freigeschaltet das hat man alles bla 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 gute frage das wäre die nahe zukunft wilder westen uhrzeit nurzeit müssten wir dann auch bei gelingen mal fertig machen aber ich glaube wir machen den wilden westen amerikanische grenzler ein ort törichter träume und verlorene hoffnungen eine müde seele reite ich in eine sterbende stadt ein die die banditen terrorisiert wird der volk lautet ihr name welch ironie ein einzelner revolverheld hat gegen die crazy bunch keine chance aber mit der hilfe der stadtbewohner die mit ihm zusammen vor eintreffen der bande der bande fallen legen kann dein mann womöglich doch noch etwas zuwirken das geht glaube ich relativ nicht ganz so lang also denke ich mir dürfen wir das heute eigentlich zusammenbringen hoffe ich genau die auch die Hauptcharakter ist ein Osamu Ishiwata. Wie? Wie, Sheriff? Was für ein Gehirn? Nein, aber ich habe etwas für Sie zu stellen. Mehr Probleme in diesen Teil, huh? Ich dachte, es könnte nicht mehr als das letzte Bunches in. Okay, what's your clever moniker? Sundown. Passt schon, lass mal so. Du bist ein Kind, oder? Du siehst nicht so jung für mich. Fancy meeting you here, partner. Oh, why the long phase? Reckon you'd be relieved to finally put this life on the lam behind you. Honestly, a little gratitude would be appreciated. Come on, let's do this properly. Can't have people casting aspersions on the great bounty hunter Mad Dog. No, sir. Never let it be said he shot an unarmed man in cold blood. How many times have we done danced this dance now? It's almost like saying goodbye to a lover. Bard had it wrapped. Parting is such sweet sorrow. Okay, it's definitely a battle system, what's good. What's cool is. Einzelschuss, Doppelschuss. Durch und durch. Dass der Gegner durchbordet und andere Gegner dahinter trifft. Ruhlspitz. Der Gegner von den Sockenhau. Ach so, kann ich ihn gar nicht. Der wird schon Einzelschuss geht. Aber resistent. Doppelschuss. Fuck, der wird schon auch nicht. Jetzt darf er zuerst. Seitennheep. Oh. Konter, schnell zu. Oh. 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 Was hast du geplant? Sehr schön. Paralysiert und nochmal drauf. Block das! Und du hast gewonnen. Cool. Es ist gut, dass es wie das Kampfsystem vom anderen. Du Scheiße! wheelscheisen, Luftge? Hoüss. Ausatmen. Pfanne, Medium-Wulf! frighten Sie mich auch nicht und erstmal auf Mine بين. veten Sie mich! hoch. Wie Careule mal. Ich weiß nicht, ich mag so Wildwestmusik teilweise. Der Wilde Westen, der Streuner. Sie grauen wie ein Stur. Der Wilde Westen, der Streuner. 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 Da war doch nicht mal ein Stuhl. Gesucht Tod oder lebendig. Sundown the Kid 5000 Dollar. Seien Sie gegüßt, mein Freund. Wir sind nicht alle ganz friedlich. Der Wilde Westen, der Streuner. Thirst du? Oder hast du einen Hanker in für etwas mehr Substanziales? Free of charge, of course. Goddamn, ist es hot out there! Barkeep! Barkeep! The usual! Hm? Hey, stranger. Seems you're sitting on my favorite stool. Hey, you deaf or just stupid? That's enough. Your name on it? Huh? Cause I don't see it. Do you? Weltsing in here. Acting like you own the place without spending a dime. We don't need that kind of customer. We don't need that kind of customer. No, thank you. Now, Annie, darling. There's no need to make a scene. Hahaha! Annie! Settle down now. Don't you talk to me like that! Big, strong men, striding around like you own the place because of what you got dangling between your legs Wayne James Clint Cesar You got Cajones Well, don't you? So, use them Die alte ist ziemlich durch Oh, Annie Full of fire and fury, real hellraiser, I love it I mean it, darling, be my woman Get away from me Ow Annie, darling, I know you didn't just raise a hand to me Cause there's some things a man cannot abide Leave her alone To the next one Billy If it isn't the brave sheriff's little brat here to save the day, huh? I hate to break it to you, kiddo But I ain't got time for your shit Ah Ich muss alles überlaufen. Barkeep! Milch für mein neues Freund. Heads up! Ich finde, das müsste eine Delikate Flur wie dir sein. Trink ich es aus oder zurück ich es zurück? Eigentlich sollte man es zurück schicken, oder? Was ist das? Du spittest auf meine Generosität? Wie bin ich denn sonst, die Rückmeldung dieses Milch, die ich vor mir sehe? Und um es aufzunehmen, dieses Hangover? Aber das ist das, was ich bekomme, wenn ich das lebe, was sie hier servieren. Lass mich mir vorstellen. Es ist nicht, dass du das Milch liebst, sondern dass du es nicht aufzunehmen, ohne dass es frisch aus deiner Mutter's tits ist. Nein, die von Dinamomie... Deine Mutter vielleicht. Das war ja geil. Wie schaut denn der aus? Boah, der hat ja gar nichts ausgekalt. Der ist wieder komplett weggegangen. Der ist wieder komplett weggegangen. Das ist nicht vorbei, du hörst mich? Du bekommst es! Du bekommst es! Du wirst nur warten und sehen! Das war unglaublich! Du bekommst Peika zu schlafen, du wirst niemals vergessen. Du bekommst Peika zu schlafen, Mit ihm an unsere Seite, ich weiß, dass wir sie nicht schlafen können. Was ist alles für die Ruckus? Und der Sheriff. Der Herr, dieser Mann hier, sieht man, er einfach in die Stadt, und... Oh, jetzt ruft du auf! in the nick of time as always my father the sheriff the coward billy son try to understand if we so much as look at these people the wrong way there's gonna be hell to pay but if we don't take a stand then nothing will ever change oh andy please i don't want to hear it our sheriff my brother every last man in this town is a coward this boy here's got more courage than all of you put together sheriff listen this fella here see he he just might be the answer i'll ask good people i fear you have misjudged the content of that villains character what is that should be the a man's name is a story and that one speaks volumes mad dog you deserve to know so i'll tell you the kid yeah that's right that there's the devil himself wait a minute it's him oh five thousand dollars dead or alive Und derjenige, der ihn anbringt, ist mich. Mein Hund. Lieber! Ich bin viele Dinge, Junge. Aber ich bin kein Lieber. Du bist ein guter Mann, nicht wahr, Herr? Ich bin kein Heiliger. Ich bin kein Heiliger. Nein! Nein! Ich glaube nicht! Sie waren immer mit den kleinen Manns, nicht wahr? Gold ist noch da, du kennst. Lost, oder... Dead in der Schmerzen. Aber du antwortest. Und alles andere. Außerhalb. Jetzt. Warte mal, war das der Typ, der mir immer Kratplatt gemacht? Es... Es ist eine Showdown! Eine Showdown! Ja! Ach, da sind sie plötzlich alle voll drauf. Ich bin ja eh besser wie du. Ich bin ja eh besser wie du. Der Schatten vor der Tür. Ich bin eh besser wie du. Der Schatten vor der Tür. Nun mach schon oder lass es bleiben, aber wenn ihr es macht, dann doch bitte draußen. Showdown! Die Maharaja-Band kommt auch. Das darf auch nicht fehlen. Jetzt ist es ein Blick, das ich noch nie gesehen habe. Oh! Eine Schmerzung für den Ende unserer... ...Extended-Association? Ich verstehe, ich wirklich mache. Aber alle guten Dinge müssen zum Schluss kommen. Und es enden wir, Junge! ... ... ... ... ... ... ... ... 3 4 5 Huh? Oh Oh Wow Wow You both are incredible With them backing us up Maybe Just maybe We can take on the crazy bunch Listen I guarantee there's a whole lot more of them on the way And they'll be out for blood now You've gotta help us fight I I guarantee there's a whole lot more of them on the way Well When you put it like that Not that I could ever muster the strength But Turn a woman down Sorry kid But it seems our duel will have to wait But only until after We've dealt with the crazy bunch The crazy bunch ain't exactly short on shooters That will have a chance of beating them Straight up fight I tell you what Dying heroically during a valiant last stand Does not appeal to me one bit no sir Let's see what these folks can tell us about our Would-be-Killers I believe in the last Western Was I saw Wild Wild West With Smith And that's not a 100% Wichtiger Western Bestimmt wer sie anführt oder? Der einzige Überlebende der siebten Kammellerie Ein Teufel der nach all dem Was rechtes Tod im Stau blicken sollte Die Gesetzlosen nennen ihn Odeo In Charm geben sie ihnen ihre Hirten mit ihren Herzen aus Stein Er wird sich in dem Moment auf den Weg gemacht haben Als er von ihrer Tat erfahren hat Er kann dies nicht unbeantwortet lassen Wenn sie und diese Missgelade vom Hals schaffen Werden sie angemessen dafür bezahlen Das verspreche ich Wir haben etwas Gold versteckt Wenn wir überleben gehört es ihnen Jetzt weisen sie so schnell Mit ihrer Hilfe werden wir diese Schocken endlich los Sie glauben vermutlich Dass sich der Namensgeber dieser Stadt einen Scherz erlaubte Als er sie Erfolg nannte Da liegen sie falsch Damals waren die Straßen noch gefüllt mit Goldgräbern Die ihr Glück im Goldrausch versuchten Deshalb sucht die Bande wie immer unsere Stadt heim Sie wollen auch noch die letzten Krümel vom Kuchen haben Was soll ich mit denen reden? Solo somos humildes mariachi Atrapados in a red del destino Sin poderes que par de este pueblo Donde la sangre fluye como el vino Oh Okay Um ehrlich zu sein ist niemand von uns ein guter Schutz ey Könnte genauso gut sein dass wir uns selbst über den Haufen schießen Anstatt die Crazy Bunch zu treffen Es muss doch etwas geben wo wir helfen können nicht? Hey ähm wenn sie wirklich hier bleiben kämpfen dann können sie auch auf uns zählen Echt gut geschossen das meine ich ernst aber von den Jungs gibt es mindestens noch 15 weitere Wer ist denn da? Ist das nicht er? So be it If they've got us outnumbered then we'll just have to even the odds before the big soiree We ambush them kid We've got to prepare traps and whatnot to whittle down the gang when they ride in That's how we'll win Having said that Feels a bit improper for us to do all the work given that this is as much your fight as it is ours Oops I'll help Me too I suppose I'll do what I can Count me in Honey Honey We already know nothing will change if we keep our heads down and stay quiet I say enough is enough better to take a stand come what may But honey, it's it's not She's right Yeah, I'm sick and tired of them pushing us around What about you Cesar? What about you Cesar? Well Well Yeah Yeah I've had enough to hear with them too It's happening I knew they would Then my friends The time has come Febustik For the freedom and justice The mariachis are united to the revolution Like something out of a fairy tale, isn't it? I believe the only one who has yet to declare their intentions is you, Sheriff Billy Billy, what are you doing with your father's badge? Here mister, you deserve it My pa My pa My pa ain't fit to wear that badge I've been living in fear for the longest time Terrified of what might happen if I dared do the right thing But now I see Sometimes you've got to brave the fire To forge a brighter future They may call you the kid But to me, here and now You're a good man So hold on to that badge And when the dust is settled I pray I'll have done my part to earn it back A shadow stand? Not much left to discuss then, I reckon Me and the kid will scrounge up supplies for the ambush No point in asking you all for help I wager we have a bit more experience with this sort of work The time is of the essence kid You can't spend too long rummaging around either Or we run out of time to prepare I'll have to go there Mad Dog has closed the group Okay Thanks einfach greifen sie an, so gehen sie vor Since the sun is over the horizon hebt, reizen sie die beiden Seiten durch die Stadt ein Oh, tschuldigung Ja, sie haben also bis zum achten Glockenschlag Zeit um hier vorbereitet zu treffen Wir haben nur diese eine Chance, wenn wir nicht bereit sind, wenn wir hierher ankommen, wie auch immer. Kommen Sie wieder her, wenn Sie alles haben, was Sie brauchen. Wir alle sind bereit, unseren Beitrag zu leisten. Sagen Sie einfach Bescheid. Vorbereitung auf Crazy Bunch. Wenn der 8. Glockenschlag bei Tagesabend rüber tönt, reitet die Crazy Bunch in die Stadt ein. Beherzige Mad Dogs, Radon, Städte zusammen mit der Stadtbewerbung und Fallen auf, bevor sie mal Dicken erscheinen. Ankunft der Crazy Bunch-Tour. Und durchsucht die Stadt nach Gegenständen und Fallen herzustellen, oder? Bittest du die Bewohner darum, die Gegenstände in deinem Inventar zu fallen zu machen? Jeden Moment zählt, planen sorgfältig. Eine Worte von Begegnung, Kind. Erinnere mich, Mama. Erschalt die Erinnerung, wenn du meine Erinnerung nimmst. Insofern es alles weitergeht. Untertitelung des ZDF für funk, 2017